Unabhängiger Musiker zu sein, das ist eigentlich ein ständiger Kampf. Du bist ständig damit beschäftigt, Freiräume für deine künstlerische Arbeit zu schaffen, indem du Sachen machst, die damit nichts zu tun haben. Du gehst arbeiten, um Geld zu verdienen, um deiner eigentlichen Arbeit als Musiker nachzugehen. Du bist dein Projektmanager, dein Pressetexter, dein Verkäufer. Man ist nicht den ganzen Tag kreativ. Du bist den ganzen Tag am Arbeiten, aber die meiste Zeit eben unter prekären Bedingungen. Musik machen ist natürlich erstmal eine freie Entscheidung, so die jeder für sich selbst trifft, was aber halt nicht heißt, dass das eine freiwillige Entscheidung ist, weil man oftmals halt keine andere Wahl hat, dass so ein innerer Zwang ist. Und wenn dieses Bedürfnis dann irgendwie auf diese harte Realität trifft, auf dem Musikmarkt, auf das System Musik veröffentlichen, dann kommt das zu Problemen, weil ja der Wert von Musik auch jenseits von Charts besteht, aber sich jenseits von Charts nicht immer oder nur sehr schwer und selten dann direkt niederschlägt und man davon leben kann. Und diese Frage, wie kann ich von meiner eigenen Musik leben, ist einfach eine große Frage. All hidden between your dreams, I write the night. See my head and hand, they glow. I am paymaster of this caravan. Between the cars I'm passing through. Yes, there's nothing I can help you with, but lead to grief and you to bloom. Between lions, gods and beggars men, I chose for me to have the throne. Es gibt halt über 1200 Labels in Deutschland. Es erscheinen jeden Monat über 200 Alben plus unzählige Podcasts, Free-Downloads und alle wollen gehört werden. Egal, ob das dann im Konzert ist, ob das im Internet ist oder ob das in Form einer CD oder einer Schallplatte ist. Und wir wollen das genauso und deswegen unterscheidet uns erstmal gar nicht so viel von allen anderen, außer dass wir unser eigener Boss sind, unsere eigenen Entscheidungen treffen und niemand sagt, wie wir das zu tun haben. Spiel mal was. Na hier, das kann ich. Luftspuckige Schwebstöße. Schlaff, weich, zerschwankt. Den kann ich dir bringen. Wir verstehen uns so, als dass wir Musik ermöglichen. Das heißt, die Musik oder der Drang dazu ist immer schon da, wenn der Musiker zu uns kommt. Und wir versuchen, diesem Drang dann Gestalt zu geben.
Das heißt, wir denken nicht zuerst drüber nach, wie können wir einen kommerziell erfolgreichen Release machen. Wir denken drüber nach, wie können wir den Release überhaupt ermöglichen. Wir veröffentlichen Projekte, die inhaltlich nicht hinterfragt werden. Und deswegen passieren da auch Sachen, dass man sagen kann, schön, dass ihr das gemacht habt, aber das wird nie mehr als irgendwie 80 bis 100 Leute interessieren. Ein normaler Tag in meinem Leben ist auf jeden Fall ein Tag, den ich am Abend vorher schon geplant habe. Ich bin jemand, der sich Listen schreibt und diese dann irgendwie auf eine Art abarbeitet. Also ich gebe mir Mühe, um die Zeit aufzustehen, die ich mir am Abend vorher auf den Zettel geschrieben habe. Und dann spielen Sachen wie Organisation spielt eine große Rolle, all das praktisch so eine Infrastruktur sich selber zu schaffen, um überhaupt das möglich machen zu können, wofür man die Ideen hat. Und damit verbringe ich viel an meinem Tag so. Wollen wir da mal einen Loop rausschneiden und dann loopen wir das und so? Ja. Ich würde das auch mal hier das Pedalboard durchjagen nochmal. Jo. Dann muss ich sagen, ich bin auch jemand, der sich quasi auch in dem, was man vielleicht Freizeit nennen würde, relativ viel mit Musik beschäftigt. Also es ist jetzt nicht so, als würde ich sagen, okay, jetzt ist es 18 Uhr, jetzt gehe ich nochmal 2 Stunden kegeln. Das ist relativ selten so. Meistens ist dann auch außerhalb dieses irgendwas meistens irgendwie ein musikalisches Thema, was mich irgendwie interessiert und was vor allen Dingen oft auch nicht so viel mit meinem eigenen musikalischen Kosmos zu tun hat. Wenn ich jetzt zum Beispiel für jemand anderen arbeite, geht es mir jetzt gar nicht immer darum, dass ich die Musik jetzt so super toll finde oder da jetzt mein ganzes Herz drin steckt, so, sondern daran finde ich dann interessant, dass ich den Gedanken von jemand anderem irgendwie auch nachvollziehen kann. Und das ist für mich trotzdem ein kreativer Prozess. Also ich finde einfach Musik im Kontext der Kooperation, finde ich sehr spannend. Ist für mich auf jeden Fall eine gute Art zu arbeiten und mache ich sehr gern. Ich verbringe eigentlich hauptsächlich meine ganze Freizeit hier. Und mit Freizeit meine ich halt wirklich die Zeit, die ich für mich haben kann und darf. Und früher war es so, dass ich tatsächlich direkt nach der Arbeit im Studio aufgeschlagen bin. Dann habe ich hier bis um 2 oder was weiß ich wie lange im Studio eingehangen. So ein kreativer Prozess oder so ein Moment, wenn was entsteht, der will ja auch festgehalten werden. Und nicht irgendwie im Keime des ich muss morgen wieder früh raus erstickt werden. So ein Album entsteht ja, man hat irgendwie einen Track und dann hat man noch einen Track und dann hier und da, das sammelt sich dann halt über die Zeit. Und bis man dann so weit ist und sagt, okay, das sind jetzt irgendwie 10 Lieder und die will ich jetzt auf dem Album haben, vergeht auf jeden Fall eine gewisse Zeit. Also da kann schon mal 1, 2, 3 Jahre ins Land gehen.
Und dann die eigentliche Albumproduktion nimmt dann auch locker noch mal ein halbes Jahr in Anspruch. Also das ist sehr umfangreich. Man will immer ein schönes Produkt und merkt, mit jedem kleinen Schritt lässt das die Kosten explodieren, aber am Ende ist es, glaube ich, im Vergleich zu so einer Major-Produktion verschwindend gering. Also so eine komplette Produktion von einem Album sind so 5.000 bis 8.000 Euro, würde ich sagen, wenn man sehr viel selbst macht. Und ich gehe jetzt mal so aus, also Teaser, Video bis hin zu den Recording-Sachen, Mietgeschichten, Zeitaufwand, Pressung, Vinylpressung, die ganzen Plattformen klar machen und so. Also das ist schon das Niveau, was wir auch fahren. So. Für meine eigene Musik oder für das Projekt ist der kommerzielle Erfolg in Form von jetzt wie finanziell und so natürlich auch wichtig, aber ist einfach auf einem Stand, wo wir halt uns das auch, das kann man ja beobachten, wo man halt auch merkt, also auch durch Analogsoul und so weiter, dass man auf einem Stand arbeitet, wo doch eher wichtig ist, Musik zu machen, wo wichtig ist, gute Musik zu machen, wo wichtig ist, einen eigenen Alleinstellungsfaktor zu haben und jetzt nicht irgendwie durch die Dose irgendwo zu kommen. Andererseits so kommerzieller Erfolg, so dass es halt irgendwie eine Firma wird, dass eine Band eine Firma wird, dass eine Band irgendwie oder ein Projekt halt irgendwie so funktioniert, was ich dann so ein bisschen, weiß nicht, also unehrlich finde, irgendwie zu sich selbst auch einfach irgendwie, dass man dann anfängt irgendwie nach den Gegebenheiten zu ticken. Na, Geld spielt schon eine Rolle, also keine Frage. Das ist, man muss natürlich schon schauen, in welchen Möglichkeiten man dort arbeitet und ob man das irgendwie auch wieder reinkriegt vielleicht. Also klar ist das immer eine Ausgabe, die man da macht, die natürlich, das ist wie Lotto spielen, das Geld ist weg, davon ist man sich erstmal natürlich völlig im Klaren und man freut sich natürlich, wenn die Auflage zur Hälfte dann verkauft ist nach der Tour. Ne? Also das steht außer Frage. Also finanzielle Interessen spielen da schon auch eine große Rolle. Aber ich denke, dass eben genau das der Brotjob gerade deckelt. Und es ist schon der Versuch ja auch davon zu leben und das so ein bisschen autark hinzubekommen. Ne? Das ist schon das Ziel, auf jeden Fall. Die Frage ist eben, wie viele Multiplikatoren brauchst du, um davon irgendwie zu leben. Ne? Also ich lebe natürlich auch von relativ vielen also meinen Unterhalt sozusagen verdiene ich natürlich auch durch ziemlich viele Multiplikatoren, die alle irgendwas mit Musik zu tun haben, aber mit unterschiedlichen Punkten. Ne? Also momentan könnte ich rein allein nur von der Musik, die ich mache oder gerne machen würde, könnte ich nicht alleine leben. Nee, das würde mir nicht gelingen. Die
Frage, ob man sich das leisten kann, die eigene Musik als Beruf zu verfolgen, ist natürlich immer präsent, eigentlich bei jedem Blick aufs Konto. Und die Möglichkeiten, das zu tun, also Musik selbst zu veröffentlichen, sind natürlich gestiegen, haben zugenommen, aber die Sicherheit, dass man damit Geld verdient, gleichzeitig natürlich nicht, vielleicht sogar eher abgenommen. Und dann ist natürlich eine Frage, was man dann als Erfolg bezeichnet, ob man Verkaufszahlen rechnet oder ob man YouTube-Klicks rechnet, Streams oder sich einfach freut, dass die nächste Rechnung bezahlt werden kann. Und dann ist es natürlich oftmals einfach ein Minimalziel, dass man sagt, okay, man will die laufenden Kosten wieder reinhaben, man will die nächste Pressung finanzieren, den nächsten Studioaufenthalt und am ersten seine Krankenversicherung bezahlen können. Und wenn man das erreicht hat, ist es halt oftmals schon ein Erfolg. Es gibt natürlich auch so kleine Freuden irgendwie des Alltags, die einen dafür auch ein Stück weit entschädigen, wenn da nach dem Gig der Clubbesitzer zu dir kommt und so ganz aufgelöst erzählt, dass er sowas schon lange nicht mehr gesehen hat, oder wenn du danach so begeisterte Kommentare bei Facebook liest. Und halt auch einfach irgendwie so der Moment, wenn du merkst, dass zwischen der Bühne und dem Publikum was passiert, ne? Also der Moment, wofür auch die Leute ins Konzert gehen, das ist auch nicht selbstverständlich. Und wenn du Promo für deine eigene Musik machst, dann ist es auch keine so eine lästige Pflicht, sondern es ist eine Chance. Die Chance, da besprochen und da gespielt zu werden, wo du sonst selber einschaltest und wo du sonst selber das Magazin kaufst. Also wenn die Intro uns mailt, dass sie über den Release berichten wollen, das ist natürlich stark so. Oder wenn FM4 sofort antwortet und sagen, sie finden die Single toll, sie nehmen die ins Programm direkt, das machst du natürlich Freudensprünge am Schreibtisch, ganz klar. Also ich kenne Leute, die geben vierstellige, fünfstellige Summen für ihre Musikprojekte aus und sehen das nie wieder. Und das wissen die aber vorher, weil das ist so eine Nischenmucke, das refinanziert sich nie. Und schon spielt sowas wie wirtschaftlicher Erfolg oder Finanzierung von Anfang an in den Projekten natürlich eine Rolle. Und das ist auch Teil meiner Aufgabe, sowas mit zu bedenken. Also überhaupt auch unseren Musikern zum Teil auch zu helfen, zu verstehen, dass wenn ich bei einem Projekt eine Kostenseite habe, dass sich von dort aus auch weitere wichtige Entscheidungen für das Projekt ergeben. Dass man halt weiß, okay, mich kostet dieser Release jetzt Summe X und jetzt sollte ich schauen, zu überlegen, wie kriege ich diese Summe eigentlich irgendwann mal wieder rein. Mache ich das zum Beispiel über einen hohen Preis, weil ich weiß, es ist ein Liebhaberprodukt und ich möchte ja auch am Ende, dass es sich wieder zumindest plus minus null levelt, und dann sieht man erstmal, was das alles bedeutet und was man dann alles machen muss. In dem Bereich, wo wir unterwegs sind, ist die eigentliche Expertise, die wir so anhäufen oder die wir auch bei anderen in Anspruch nehmen, ist eigentlich zu wissen, wie man über Text, über Bild, über kleine Tricks und über persönliche Netzwerke Aufmerksamkeit für etwas schafft. Das ist die eigentliche Leistung, die wir mittlerweile auch bei uns so im Netzwerk an unsere Musiker vermitteln können und quasi auch verkaufen können. Also die Leistung, die Analog Soul am Ende des Tages irgendwie so ein bisschen ausmacht, wenn man es mal von der Business-Seite her denkt, ist genau dieses, dass man halt schaut, wie man in diesem Konflikt zwischen Aufmerksamkeit und Geld für Aufmerksamkeit, wie man da so Wege findet. Und da probieren wir auch einfach immer mal Sachen aus. Und meistens machen wir es aber schon so, dass wir die Leute auch mitnehmen. Also dass wir sagen, warum wir das jetzt so machen, und dass wir den Leuten einfach viel anbieten, viele Zugänge ermöglichen. Aber das sind eigentlich Sachen, für die wir auch so gewertschätzt werden. Und ich glaube, so kann das auch funktionieren. Also ich glaube, es gibt immer so einen wahren Kern von so einer Sache und den spüren die Leute. Ich glaube, das Wichtigste, wenn man Menschen mit Musik erreichen will, ist, dass man zu ihnen hingeht. Und als Musiker heißt das, man sollte Konzerte spielen. So viel wie möglich. Ne? Egal wie stark das Internet ist und wie toll das alles funktioniert. Das Konzert ist immer noch der Ort, wo man halt direkten Kontakt hat, wo man sich auch mit den Leuten unterhalten kann, wo man direktes Feedback bekommt und den Menschen, die dort an dem Abend da sind, irgendwie was mitgeben kann.
natürlich stößt man da immer wieder an seine Grenzen, weil ich jetzt natürlich nicht beim Rock am Ring Veranstalter anrufe und mit dem ausmache, auf welcher Bühne nun die Band spielt und zu welcher Zeit. Das ist halt genauso irgendwie eine Arbeit, die im ganz Kleinen irgendwie anfängt, sich eine Datenbank aufbauen, Kontakte aufbauen, ein erstes Mal in eine Stadt fahren und vielleicht vor 15 Leuten spielen, vor 20 Leuten spielen, für 5 Euro Eintritt oder für keinen Eintritt. Und dann aber im Idealfall halt 2, 3 Jahre später wiederzukommen und es kommen 100 Leute, die 10 Euro Eintritt bezahlen und die Sache fängt an zu funktionieren. Halt wissen, dass Geduld ganz wichtig ist und dass halt auch eine gewisse Zeitinvestition vonnöten ist. Dass halt es leider in den seltensten Fällen so ist, dass irgendwie was einfach so klappt. Also wenn wir jetzt rumfahren und Konzerte spielen und da vielleicht eine Gage bekommen, ist es so, dass wir dann die Kosten abziehen, wie zum Beispiel Essen oder Fahrtkosten oder andere Sachen wie Flyer oder ja, was eben so angefallen ist. Und der Rest wird dann halt durch 3 geteilt oder je nachdem, wie viele Leute daran beteiligt waren. Und manchmal fällt sogar noch was ab, dass man sagt, okay, hier haben wir mal noch einen Fuffi, einen Gummifuffi zum Party machen oder mal zum geil Essen gehen, wenn man 14 Tage unterwegs war, ist das auch immer ganz cool, wenn man sich das einfach nochmal auch gut gehen lässt. Aber am Ende, ja, ist es ein Taschengeld, würde ich sagen. So ein kleiner Zuverdienst einfach. Mein Traum ist es, dass ich von der Musik, die ich mache, leben kann. Und zwar so, dass ich mir die Zeit, die es braucht, um die Musik zu entwickeln, dass ich mir die bezahlen kann, im Grunde genommen. Also, dass die bezahlt ist. Und dass ich nicht die ganze Zeit gucken muss, wo kommt die Kohle her, die Arbeit unterbrechen muss, fürs Geld verdienen, für die Lohnarbeit. Und einfach da noch viel mehr in so einen Fluss kommen kann.
es ist einfach schon jeden Monat Thema. Also was können wir tun, was müssen wir tun, damit es weitergehen kann. Und der Stress, den ich auch manchmal mit meinem Kollegen habe, der entzündet sich schon häufig auch an diesen finanziellen Themen. Das dürfte auch ganz gut sein. Und insofern denke ich schon, dass es zumindest auch die Stimmungen in unserer Musik sehr beeinflusst. Und ich denke auch vor allem die Art und Weise, wie wir touren und wie wir unterwegs sind und wie wir Konzerte geben, ist halt ganz stark von diesem Wunsch geprägt, dem eine Würde zu geben auch. Also ich bin halt zum Beispiel auch schon öfter gefragt worden, ja, und was machst du nach deinem Urlaub, wenn ich auf Tour war? Und das tut dann schon weh, weil das verkennt halt meine komplette Lebenssituation und Arbeitssituation. Viel Stoff nehmen sieht zwar voll cool aus, schränkt aber natürlich die Bewegung ein. Und ihr müsst diese Show ja auch so 1,5 Stunden spielen. Ja. Die Freundinnenschaften, die habe ich in den letzten Jahren schon sehr beansprucht, in der Hinsicht, dass ich nicht mehr so gestaltend daran teilnehmen kann, wie ich mir das wünsche. Und dieses Telefonieren und sagen, ich kann erst wieder in 2 Wochen mit dir telefonieren oder wir können uns erst in einem halben Jahr wieder sehen, das sind Schmerzpunkte, ganz klar. Und ich möchte das auch verändern. Und im Moment weiß ich auch nicht so richtig, wie mir das gelingen kann. Erstmal grundsätzlich muss man sich mal locker machen. So. Und manchmal ist die Zeit knapp und manchmal ist die Zeit für jeden einzelnen Aspekt so ein bisschen knapp. Aber man darf sich seinen Alltag nicht zum Feind machen. Du darfst nicht irgendwie versuchen, das eine gegen das andere aufzuwiegen, so, sondern man muss das halt in eine natürliche Balance bringen und man kann auch viele Sachen in eine Balance bringen, wo man sagt, hey, das ist mein Leben, das ist mein Alltag. Ich glaube, wenn das Verständnis selbst da nicht ausreicht, dass man irgendwie was drumherum hat, dass man einen Alltag hat, dass man Familie natürlich auch hat und man das irgendwie nicht irgendwie direkt damit verbindet oder auch annimmt, dann kann es gut sein, dass das nicht funktioniert. Aber ich finde, dadurch, dass man darüber auch redet, in der Familie einfach miteinander darüber spricht, dass das klar ist, was man tut, dass man sich da auffällt, dass man auch weiß, das ist halt auch nicht immer irgendwie einfach und irgendwie, hey, ich bin den ganzen Tag kreativ. Das ist halt einfach nicht so. Ja? Also man arbeitet halt an Sachen hart und man nimmt sich Freiräume und man lässt irgendwas entstehen. Also es klingt jetzt vielleicht so ein bisschen desillusionierend, aber ich meine das eigentlich eher sehr... Ich bin damit sehr, sehr cool. Einfach. Also ich habe ein sehr schönes Leben. Auf jeden Fall. Machen wir mit Warme oder mit kalter Milch? Mit Warme. Mit Honig? Ja. Yes. Yes. Und noch Marmelade. Und schön die Marmelade hier. Hey, was ist denn hier los? So, Mädels, was mit euren Mützen? Auf geht's. Also das, was einem Kinder geben, das ist einfach eine andere Energie. Auch eine sehr persönliche Energie, vielleicht sogar noch ein bisschen persönlicher als Musik. Allerdings ist der Gedanke, überall dabei sein zu können, der Gedanke steht hinten an, auf jeden Fall. Wir sind jetzt nun in einem Alter, wo, ich sage mal, die Hörner schon abgestoßen sind, aber man trotzdem immer wieder neue bekommt. Und die Hörner die möchten auch abgestoßen werden. Und man muss einfach nur planen, wann man sie abstößt. Also es ist nicht mehr so raus, zack und pam, gegen die Wand, sondern man überlegt sich halt ja, nicht am Montag renne ich gegen die Wand, sondern am Dienstag renne ich gegen die Wand.
Was man dafür braucht, ist ein starker Partner, der einfach die Sachen puffert, die man selber A nicht bemerkt oder B nicht ausführen kann, weil man nicht da ist oder gerade einen anderen Fussel im Kopf hat. Das schenkst du mir, oder? Ja, bis dahin. Das ist alles total beschwitzt. Habe ich auch, aber ich habe ein Hemd an. Also wenn ich einem normalen Beruf nachgehen würde, würde ich nach 16 Uhr einfach den Kopf ausmachen können und sagen können, ey, jetzt Vollgas, machen wir irgendwas anderes und morgen geht's erst wieder los. Das ist in meinem Fall nicht der Fall. Sobald das Radio angeht, höre ich was und denke mir, oh krass, ja, könntest du eigentlich mal spielen. Radio, CD oder wie auch immer, ja. Also es hört nie auf. Und das ist schon ein Grund, warum es wert ist, Musik zu machen. Vielleicht auch Familie zu haben, weil das eine das andere aufwiegt. Ja. Hat man da keine Kraft, kann man da wieder Energie zerren und sagen, hey, 1,5 Wochen weg, kommt man wieder nach Hause und die Kinder sagen, Papa, ist so schön, dass du da bist. Da kannst du, das ist einfach göttlich, kann man sagen. Das ist gut. Der nächste Song ist ein sogenannter Hüftbeweglichkeitstest-Song. Ihr müsst auf jeden Fall schauen, dass eure Hüfte euch nicht wegfliegt. Das ist wichtig. Und die Schulter eher weglassen. The next song is called Marigold. Das, was wir machen oder was Musiker oder Labels, wie wir auf unserer Größe machen, ist einfach, hart gesagt, halt immer noch ein mini kleiner Bruchteil von dem, was drumherum im großen Geschäft passiert. Wir versuchen uns halt in dieser Nische irgendwie einzurichten und versuchen auch diese Nische aktiv immer weiter zu erweitern. Das liegt uns am Herzen. Also ich will, dass die Leute mehr unabhängige Musik hören. Das, finde ich, ist ein ganz grundlegender Wert, nämlich Musik, die nicht inhaltlich von einem großen Konzern kontrolliert und gesteuert wird. Get up to lick it up, smoke a long time in a wet scenery. Get up to lick it up, flesh like a shot stretching skin with speed. Ich weiß, dass das viel ist, ich weiß, dass man viel Energie reinsteckt, aber dieses ich bin, was ich tue, das gefällt mir einfach. Und ich glaube, sonst würde ich das alles nicht machen, wenn es das nicht wert wäre. Die Frage stelle ich mir nicht mit dem Wert. Also das ist, es macht Sinn für mich. Jetzt, wo ich heute stehe und wo ich bin und was ich habe und was raus will, macht das einfach alles gerade total Sinn. Prinzipiell hat es mir mehr gegeben, als ich reingesteckt habe. So, und ich glaube, das geht auch jedem so. Und es schafft halt konstant tolle Momente. Und man arbeitet die ganze Zeit eigentlich kontinuierlich auch an sich. So habe ich festgestellt. Wir waren am Anfang keine Leute, die was gut verkauft oder gut präsentiert haben. So, wir wollten das. Wir wollten gerne unser Zeug rausbringen und haben Schritt für Schritt gelernt, wie man es eigentlich nicht macht. Weil wir es am Anfang so gemacht haben. Und mittlerweile wissen wir es ein ganzes Stück weit ganz gut. So. Und ja, das nimmt einem ja auch keiner mehr. Also, das behält man ja für sich. Die Sache, warum ich so viel Musik mache, hat mit Sicherheit mit der Zeit dann auch damit zu tun, dass mit nach und nach die Alternativen auch weniger werden. Also ich wüsste jetzt gar nicht, was ich jetzt nochmal neu anfangen sollte, wenn ich jetzt sagen würde, ich mache jetzt keine Musik mehr. Irgendwas steckt da drin, was ich, glaube ich, am allermeisten verstehen kann. Von allen anderen Möglichkeiten, sich mit dem Leben zu beschäftigen.